Was geht ab meine lieben Freunde und herzlich willkommen World's Finest Gamer am Start und im heutigen Video habe ich einen richtig überkrassen Glitch für euch und zwar wie ihr euch bei dem neuesten Supersportwagen dem Anis RE7B den Spoiler hinten komplett wegblitchen könnt. Das Ganze ist wirklich mega einfach und funktioniert auf Playstation 4, auf Xbox One und auch auf dem PC aber ich würde sagen wir kommen jetzt mal zum Glitch denn ihr müsst als allererstes mal mit diesem Fahrzeug zum Los Santos Customs fahren. Dort geht ihr dann ganz einfach in die Kategorie Spoiler und wenn ihr jetzt dort den serienmäßigen Spoiler ausgewählt habt dann geht ihr jetzt ganz einfach einmal hin und drückt einmal das D-Pad nach unten und kauft euch unten diesen Carbon Spoiler. Wenn ihr das jetzt gemacht habt dann müsst ihr jetzt nichts anderes mehr machen als das D-Pad die ganze Zeit nach unten drücken so dass das Ganze immer wieder zwischen den Spoilern hin und her switcht und nach einigen Sekunden werdet ihr merken dass dort kein Spoiler mehr drauf ist. Dann geht ihr ganz einfach hin und kauft einfach wieder den serienmäßigen Spoiler und verlasst danach wieder das Los Santos Customs und boom der ganze Glitch ist auch schon komplett fertig und bei eurem Fahrzeug fehlt jetzt dauerhaft hinten der Spoiler. Das Ganze sieht wirklich richtig krass aus und alle werden euch in der Lobby beneiden und fragen wie ihr das Ganze gemacht habt und sobald dieser Glitch gepatcht ist seid ihr dann einer der wenigen Menschen die dieses Fahrzeug in einer so seltenen Variante haben dass alle Leute vielleicht schon denken dass ihr dieses Fahrzeug gemoddet bekommen habt. Ich feiere auf jeden Fall diesen Glitch richtig krass nutze den auch so schnell es geht. Ich bin aber auf jeden Fall jetzt an dieser Stelle einfach mal raus. Wenn euch das Video gefallen hat dann würde es mich jetzt übelst freuen wenn ihr den Like-Farten mal wieder so richtig verprügeln würdet und dann würde ich sagen sehen wir uns im nächsten Video wieder. Bis dahin macht's gut, bleibt gesund, haut da rein und ciao. Ciao.